Zusammen, oder? Beim letzten Mal haben wir die rockig countrige Stadt Kelten erreicht und haben am Pokécenter noch keinen Besuch abgestattet. Grüezi miteinander! Also, grad viel los ist ja da nicht. Sogar der Rotom links ist am Einpennen. Das Team ein bisschen umgestellt. Kikugi und Schneebedeck neu im Team für Pikachu und Kickerlo. Okay. Hallo. Ich frage mich, wieso Dynamax-Pokémon nur in der Galar-Region gibt, aber diese Frage kann wohl nicht mal Professor Magnolika beantworten. Leute sind noch nicht so kreativ gewesen. Vielen Dank mit meinen Sachen Pokémon, das darf sein. Name bitte noch eine Attacke vergessen. Abbrechen, gern abbrechen. Komm bitte wieder. Da jetzt noch eine kleine Kurve gehabt, die ich voll übergüchselt habe. Wäre nicht übertrieben zu sagen, dass Roy der Präsident der Pokémon-Liga aus Region beigetragen hat. Ich bin ganz hibbelig, wenn jemand Power hinten Schalter an die Pokémon gibt. Wieso? Macht dir das hibbelig? Oh, grüß mal an. Hä? Typ in Unterhose. Es tut mir außerordentlich leid, aber der Liga-Präsident ist wirklich sehr beschäftigt. Bitte respektiert seine Privatsphäre und gewähren Sie ihm nur ein wenig Ruhe. Ich denke, auf Wiedersehen, ich war hoffentlich. Hey, bleibt doch ein bisschen. Ich geh gerne noch ein Bad. Ihr könnt sogar meine Liga-Karte haben. Ihr seht heiß aus. Typ hat Ranze. Weg sind sie. Ja. Nehmen Sie mir die Frage nicht übel, Olivia, aber müssen Sie so streng mit meinen Fans sein? Immerhin sind Sie die, die zu mir machen, was wir sind. Oh, ich weiß genau, wie wichtig Fans sind. Aber wenn Sie Ihre Fans behalten wollen, müssen Sie ab und zu auch ein bisschen arbeiten. President Rose, wenn Sie irgendwie entlasten kann, müssen Sie mir es nur sagen. Oh, wer warst du nochmal? Betys ist mein Name, Herr Präsident. Ach ja, Betys. Das wusste ich natürlich. Near. I was near. Du hast dich ganz schön gemacht, seit ich das letzte Mal dieses Pokémon gegeben habe. Du gehörst zu den Favoriten der diesjährigen Arena Challenge. Oh, das ist eine Challenge, keine Leiter. Huh. Aber die beiden Trainer, die eine Empfehlung vom Champ bekommen haben, stehen auch hoch im Kurs. Ich sehe es bloß als Ehre an, dass Sie mir eine Empfehlung geschrieben haben, Präsident. Ich werde Sie nicht enttäuschen. Verlieren ist keine Option für mich. Doch nun werde ich Sie nicht weiter Ihrer kostbaren Zeit berauben. Entschuldigen Sie mich. Oh, wenn ich halt habe, ich bin schon sehr gespannt, was du so drauf hast. Was hat denn der gute Delion wohl in dir, als er dir eine Empfehlung geschrieben hat? Hey, mir kommt gerade wieder eine meiner hervorragenden Ideen. Du wirst dich als nächstes Kate herausfordern, richtig? Was hältst du hiervon? Wenn es dir gelingt, Kates Orden zu erkämpfen, laden Olivia und ich dich zum Essen ein. Das wäre bestimmt eine gute Gelegenheit, um einander besser kennenzulernen. Verzeihen Sie, Herr Rose, aber wir haben kein Budget. Stell dich schön ja an. Alles, was du tust, formt die Zukunft der Galar-Region. Typ mit Unterhose. Der Liga-Präsident hat vor, im Restaurant Wellenflucht zu speisen. Du bist eingeladen, zu uns zu stoßen, sobald du Orden errungen hast. Errungen? Kann man geschwingen? Ja, Mann! Sorry. Hast du nicht gehört, was Präsident Rose gesagt hat? Hol dir sofort den Wasserorden. Chill. Okay. Wo geht's nach Tür zur Arena? Vielleicht da oben? Hallo. Ich habe hier mit einem Dings reden. Nichts außer der Bau. Da muss es aber ein super Bau sein. Eine Musterglocke. Ein Item zum Tragen, der schlägt KP des Trägers immer wieder her und wenn dies dann Team Schaden zufügt. Eine Musterglocke. Die muss schon so geheißen. Ist das neu? Kassiergesang. Oh. Ein Markt. Grüß Sie. Hallo, bei mir kannst du Naturheilmittel erstehen. Ich mache dir einen besonders günstigen Preis. Ja. Nee, ist gut. Danke für einen scheiß Besuch. Es macht nichts, wenn man gemeinsam kochen mal daneben geht. Daraus wird immer eine witzige Geschichte in Zukunft. Das ist ein Plattenladen, in dem sich vielleicht das eine oder andere Schätzchen finden lässt. Ich verkaufe verschiedene Sorten von duftendem Rauch. Willst du welchen abkaufen? Nein. Bis zum nächsten Mal. Der Rauch muss man gewissen Pokémon geben, damit sie es beim Bums es Kind gönnt. Es Spezielles. Zum Beispiel Mantips oder? Huh. Ja. Egal. Hast du zufällig ein Picochilla, das gegen meine Warmball? Ich han es Picochilla, ja. Ich han keis Warmball. Drum. Nimm. Möchtest du dein Päckchen echt mit mir tauschen? Ja. Hol ich mir einfach ein Reis. Grüß Picochilla, holt alles Gute, Picochilla. Oh, Warmball. Wilhelmia. Was? Wilhelmia? Was ist das für ein Scheißname? Zuckerwatti. Oh je, das sieht wirklich so aus. Für Warmball wurde ein neuer Pokédex angelegt. Genau, Luxusmarken verwandten oft seine Stoffe, die aus Mischwolle, Baumwolle und Kotomi bestehen, für ihre Produkte. Danke, echt oft von dir. Ich werde mich gut um es kümmern. Entwickelt sich Baumwolle nicht per Dusch. Schwammball ist auch Level 20. 23 sogar. Hui, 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 hui. Habe ich gut gemacht, hä? Das Level 20er abgehauen, das 23er bekommen. Oh, da geht's runter. Hey. Oh, es. Wie heißt das? Shoppen zu gehen bedeutet im Grunde, dass ich unentschlossen hinzugeben. Wenn du mich nicht vorbereitet, fleißig trainiert, mit dem ein Klacks. Was, du bist ja, genau. Ey, sie haben das Pokémon nicht erkannt. Ei, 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 ist das peinlich. Ah, wenn das meine Mutter gehört. Hey, Typ Elefant. Dieses Elefant mit Basecap. Die Galamine 2 ist der perfekte Ort für knallharte Pokémon zu finden. Gibt's das Kupfer dort? Gegen Kate gewinnen, ist Kupfer. Ole, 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 wir machen alles dicht, um die Arena zu sabotieren, klaro? Okay. Du gehst dort, oder? Ole, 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 ole. Okay. Geh ja dort, oder? Ole, ole, ole. Nicht gut. Okay. Ab zu der Arena. So. Genug gefahren für heute. Ja, von da rein. Oh. Ich habe auch noch eine Karte vom Champ Delian. Cool, ja. Ein Güder. Das ist nur ein Güder. Da kommen wir nicht rein. Hm. Komm ich etwas zu dir? Ich weiß noch, als Professor Magnolia zum ersten Mal die Ergebnisse ihrer Forschung zum Dynamax-Phänomen veröffentlicht hat. Das waren noch Zeiten. Die Galar-Region war in Aufruhr. 1892, ein guter Jahrgang. Okay. Heute nichts angebissen, aber ich muss meinen Angel trotzdem im Schuss halten. Drum bist ihm trocken am Irbe. Wenn sie vor Sauberkeit strahlt, du glänzt weiße Pokémon gleich viel lieber an. Nur eben nicht heute. Ja, alle reden, aber niemand gibt mir etwas. Hey zusammen. Wenn ein böser Mann vorbeikommt, beschützen sie unser Pokémon. Ja, das hat ein bisschen fehlgeschlagen. Bei der Sasa sagen sie Eltern weg sind. Unser Pokémon hilft uns dabei. Dir lernt irgendjemand einfach in die Hütte rein. Sehr gut aufpasst. Muss sagen, ich würde dich wieder alleine daheim lassen. Hey! Man darf nicht so viele Pokémon auf dem Wasser fischen, sonst ist das Meer irgendwann leer. Wer gut angeln kann, ist auch schon ein guter Pokémon-Trainer. Warum? Weil es ist sehr launisch und ein Angler blitzschnell auf Verhandlungen reagieren muss. In einem ganz kleinen Kampf. Das kann sein. Ein Hyperheiler, nehmen wir mit. Ein Spray, das das Problem eines Pokémon behebt. Okay, hallo. Ich erwarte Großes von dir. Das sage ich zwar zu jedem Mann, aber ich meine es auch so. Oh, du siehst hübsch aus. Um zu erkennen, ob ein Felino weiblich oder männlich ist, muss man also schon genau hinsehen. Nicht so einfach, was? Rechts ist weiblich. Felino. Erkennst an der Schnurrhaar. Das eine 2, das andere 1. Recht offensichtlich, finde ich. Wenn der Arenaleiter zu schwach ist, steigt er in der Unterliga ab. Was ist eine Unterliga? Also meine Mama kocht, schmeckt sehr lecker, aber das Essen im Restaurant mag ich auch. Mama zwingt mich, Gemüse zu essen. Das macht der Koch im Restaurant nicht. Mhm. I Leberkochmeister. Hebt die Initiative bei deines Pokémon im Kampf stark an. Die Wirkung mit dem Austausch des Pokémon verändern und ich verpasse damit Zug. Scheiße! Aufhalten! Nein! Es wäre so gut, wenn man in einer leeren Zugabteilung Pokémon-Kämpfe austragen dürfte. In der einen Region soll es eine U-Bahn extra für Kämpfe geben, aber in einer ist es so weit weg. Jawohl, Kampfmetro. Wenn man einen man, wie haben die Typen geheißen? Hin und her. Selbst wenn man nicht kämpft, kann man sich eine Strategie durch den Kopf gehen lassen. Das macht auch Spaß. Theorie kämpfen. Wir gehen einen Supermarkt, was möchtest du tun? Kann abbrechen. Wir brauchen jetzt mal einen Besuch. Okay. Okay. Ich glaube, mit dem haben wir Kälte schon erkundigt. Ich würde sagen, der nächste Schritt ist die Arena. Oder? Erinnere mich bloß nicht an die Arena Challenge. Ich bin kläglich am Wasserwarten gescheitert. Kate ist wirklich in alle Wassern gewaschen bei uns. Ihre einer Mission hat es ganz schön in sich. Ja, die habe ich nämlich auch schon gesehen. In der Demo, genau. Galar sind riesige Inseln, deshalb sind Leuchttürme, die den Schiffen ihren Weg zeigen, auch umso wichtiger. Das war immer schon so, ne? Aber kein Leuchtturm wohl so mag, ne? Das sind offensichtlich deutsche Touristen gewesen. Das heißt aber trinken, ne? Was bin dir? Sind das Pokémon? Muss ich fragen. Hey. Bist du Kattle? Kattle, ja. Du bist ein Arena-Challenger, stimmt's? Du kannst hellgöchseln. Naja, schließlich bist du einer der beiden Arena-Challenger, die Delon höchstpersönlich empfohlen hat. Das hat dich unter den Leitern zu einer kleinen Berühmtheit gemacht. Wir wissen alle über dich Bescheid. Hier, du Nachwuchsstar. Und damit hast du dich selber Bescheid weißt. Oh, bei mir, sorry. Du hast die Karte von Kate. Du solltest lecker Granauberwein. Cool. Wollen wir da zum Stadion? So sehr ich es liebe, in Ruhe zu angeln. Jetzt habe ich richtig Lust auf einen Kampf. Dir ist heiß. Nein, ich meine, es sieht sehr gut aus. Ist eine attraktive Frau. Elektronetz. Oh. Kein Zufall, dass man es gerade vor der Arena findet. He? Wer gegnerische Pokémon mit einem elektrischen Netz und senkt ihre Initiative. Können Sie meine Pokémon erlernen? Hat Rakete könnte machen über den Zauberblatt. Nö. Nö. Dü, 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 dü. Nein, sortiere nach Alphabet. Und Favorit könnte es sein. Nein, nicht nach Alphabet, sorry. Sortiere nach Nummern. Genau, und da kann ich nämlich meine Favoriten nachkennzeichnen. Das ist mein Favorit, das ist mein Favorit. Das da, das da, das da. Oder? Ja. Für den Moment ist es sicher. So. Und dann muss ich die anderen gar nicht erst anschauen. Die nicht Sternchen haben, so Grimassen und so Scheiß. Meine Damen und Herren, es ist endlich so, wie wir gehen. Doch noch in die Arena, aber die Stadt anschauen hätte jetzt einfach noch müssen sein. 5 Netzbau. Ein Ball, der sich besonders gut eignet, um Wasser- und Käfer-Pokémon zu fangen. Schnell schauen, was da gegangen wird. Es muss irgendwas gezüchtet sein, das erkennst du an dem Netz. Was wird da gezüchtet? Oh! Ein Pikuda! Was zum Fick ist das Pikuda? Mach mal Stachelspore, bitte. Das wird gangelt. Also gangelt habe ich es schon, aber das wird gefangen, würde ich sagen. Stachelspore. Oh, Pikuda. Absorber. Zieht okay ab. Und gibt mir auch gut. Agilität. Wow, ist das schnell. Ich sehe ihn gar nicht mehr. Okay, du kannst so schnell sein, wie du willst. Ich glaube aber, du wirst trotzdem als zweites angegriffen. Nein, wirst du nicht. Okay. Komm, Knospi, das schaffen wir. Dun, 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 dun. Agilität nochmal. Pikuda, ein neues Fisch-Pokémon offensichtlich. Verdammter Torpedo, einfach ein Speer. Ich bin gespannt auf seine Typenkombination. Ist es Wasser? Ist es nur Wasser? Wasser flog, oh, irgendwie fliegt es ein bisschen. Wasser Elektro wäre noch cool. Ja, wie haben wir beim Lampi zwar schon gehabt, aber schon länger nicht mehr. Was will er noch viere? Wasser, Boden, nein, das haben wir schon zu Genüge. Wasser, Gestein haben wir auch schon recht viel. Wasser, Feuer? Nein. Ja, ich habe den roten Kiemen dort, aber. Wasser, Fee? Nein. Ich bin gespannt. Da könnt ihr jetzt noch eure Tipps abgeben. In Kommentar. Jetzt! Und niemand richtig gehabt. Es ist nämlich es Pikuda, genau. Reines Wasser-Pokémon. Seine Bewegungsfreiheit ist stark eingeschränkt, wenn es vollgefressen ist. So wird es leichter zur Beute für Urgel. Was ist das Urgel? Das es im Ganzen verschlingt. Was sind Urgel? Okay, aber ich denke mal, der kurze Stopp hier haben wir mir verzeiht. Weil wir haben das Pokémon gefangen und wir von einem anderen gehört. Von einem Urgel. Was ist das Urgel? Du Urgel. Nein, du bist es. Pikuda nochmal. Knospi. Und das Mal werden wir es besiegen. So, nach der Training noch ein bisschen, das müssen wir jetzt aber gönnen hier. Mhm. Kikugi, sorry, Knospi meine ich, du kommst zurück für Kikugi, ich wollte sagen. Mhm. Keine Sorge, wir werden die Folge heute auch ein bisschen länger machen. Wir werden sicher die Arena heute abschließen. Wahrscheinlich nicht mehr, aber die Arena werden wir heute unter Garantie abschließen. Zauberblatt. Könnte schon lange. Langt. Gut. Kikugi, du machst das super. Noch Erfahrungspunkte geholt. Perfekt. Ihr kommt sicherlich nicht zu kurz. Dafür sorge. So, die dritte Anstelle noch abklappern und dann gehen wir auch schon in die Arena. Es kann mir hab's. Okay. Absorber. Mhm. Kikugi, sorry, Knospi darf einfach nicht sterben. Weil wenn Knospi stirbt, geht es lang, bis es sich entwickelt. Und das wollen wir nicht. Darum geben wir ihm ein bisschen Freiheiten. Ah, unserem Knospi. Nicht Knospus, sondern einem Knospi. Ganz wichtig. Ich Knospi gar nicht geben, wenn man Knospi sagt. Knospi, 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 Knospi. Komm, Knospi! Besiegt das Kamehaps! Wir schaffen das! Ja! Das gibt wie viel Plus? Jawollo, das langt. Bis. Oh nein, bis langt nicht. Ich sag ja, bis langt nicht! Ach Mann! Ach Mann, Papunga tot! Mann ey! Boah ey! Komm jetzt, Blattwerk, Schneebeleck! Rechte! Ich will das Schneebeleck aber nicht groß einsetzen, weil der Haku regt auf. Ich habe mir etwas Knospi auf dem Gewissen. Leute mich da rein, lass das Pokézentrum gesagt haben, lass säckeln und mein Knospi heilen. Knospi, Achtung, Zeiten. Zeit mit Knospi im Anflug. Oh, die Fahrt aber super bereicht. Deine Pokémon. Bup, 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 bup. So. Für meinen Luxusball. Ah, das ist vom. Hä? Schnell mein Dings einsortieren. Genau, der Piekser da. Ist sogar richtig. Oh. Quasi. Okay. Wir sollen ja scheint seinen Pokémon Items zum Tragen geben. Das tut scheint Freundschaft gut. Knospi kommt demnach etwas über. Ich frage was. Irgendeine hure Beere, die ich genug habe. Piercy-Beere. So. Geben am Knöspu. So. Piercy-Beere nützt zwar ein Scheiß, aber Hauptsache, es dreht etwas. So, jetzt mit voller Pulle zu der Arena. Perfekt. Mit dem Velo in die Hütte gefahren, wie 6 Meter Bau. Ich bin's, Balduin. Na, sehe ich deine Angel? Ein passierter Angler wird diesen Ball zu schätzen wissen. Hier. Ein Köderbau. Sollte man einen Köderkübel. Ein Köderball, ein Ball, der sich besonders gut eignet, Pokémon zu fangen, die an der Angel hängen. Mit einem Köderball gehen Pokémon, die du gerne das gleiche hältst, ein absolutes Muss von Leber, Wasser, Pokémon. Yeah, schon faszinierend, was alles in der Pokéball steckt, oder? Nein. Eine Hörer-Challenge. Kann ich mit dir reden? Nö. Kann ich mit dir reden? Du musst. Kann ich mit dir reden? Warum muss man denn erst lösen, wenn ich gegen andere kämpfen zu dürfen? Ich schätze, im Pokémon drin muss auch, also das Kampfköpfchen beweisen. Ja. Ich glaube, eine riesige Möglichkeit, die Maximum entscheiden, wenn Kate sie einsetzt, sollte man überlegen, welchen Pokémon man der Attacke die Max abfängt. Und Dynamax Pokémon wahrscheinlich. Hallo, Arena der Church. Möchtest du dich an unserer eigenen Mission versuchen? Ja, Frau. Darf ich jetzt bitte eine Uniform anzuziehen? Aber bitte nicht vor mir. Okay, ist gut, ich gehe ja. Besser. Viel besser. Und die Uniform steht ausgezeichnet. Dann nur mal zur grünen Mission. Übrigens, kannst du während der Mission nicht auf eine Pokéboxen zugreifen. Ja, das wissen wir mittlerweile. Oh yeah. Da kommt ja richtig viel Wasser raus. Aber geil sieht's aus. Ich würde gern drin wohnen. Bei der Arena-Mission des Keltenstadions musst du den Weg durch dieses beeindruckende Wasserlabyrinth finden. Wie du siehst, werden einige der Wege durch Wasserfelder blockiert. Du fragst dich sicher, wie du bloß überwinden kannst. Ne, einfach lauf hindurch. Wenn du dort drüben auf den roten Schalter drückst, findest du das schnellste schnell heraus. Damit wäre eigentlich alles gesagt, es losgeht. Tschüss mit Ö. Wir geben Vollgas. Ah, hallo. Willkommen im Keltenstadion. Bereits eine Wasserabkühlung. Gleich passen Wasserattacken auf dich ein. Ich sehe nichts. Du bist am Arsch. Schalquab. Ein herziges Ding. Knospi. Ein noch viel herzigeres Ding. Herzig gegen herzig. Wer gewinnt? Ich glaube, herzig. Stachelsporen. Los! Widerhall. Wird stärker mit der Wiederholung von der Attacke. Heikel. Zuerst mal Knospi Absorber aktivieren. Platsch. Lebensschuss. Das sollte nichts machen. Ja, zwar. Ja. Ich habe das eigentlich gerechnet. Die Initiative sinkt. Du bist paralysiert. Du kannst dich nicht bewegen. Du den Angriff senken. Was machst du mit meinem Knospi, Kollege? Ja. Knospi schafft das auch so. Knospi los! Absorber! Und dann kannst du euch als zweites agieren, weil Lebensschuss kommt zuerst. Es tut schon weh, aber es tut ihm eben ein bisschen mehr weh als mir. Darum bleiben wir mal beim Knospi. Ja, es sollte easy aufgehen. Noch ein Lebensschuss vom Schalquab. Wow. Gut, das war ein Volltreffer. Zusammen mit dem KP, den ich jetzt zurückbekomme, dank Absorber, sollte das eigentlich lange. Ja, es langt. Also, Knospi, nochmal einmal Absorber. Und der Kampf ist gewonnen. Yes. Knospi, das hast du sensationell gemacht. Dum, ba, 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 bam. Tudududum. Toxel 18, WhatsApp 19. Perfekt. Oh, mein Jakob und ich sind wohl die, in diesem Kampf baden gegangen sind. Kann man so sagen. Dum, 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 dum. So. Pokémon austauschen. Knospi hat genug gemacht für heute. Kannst du überhaupt eine Elektroattacke? Wangenrubbler. Ich muss Schneebedeck führen. Ja, vorhin gesagt, ich werde es auch nicht einsetzen, aber jetzt habe ich es auch gleich davor. Lass mich sein. Tu den mal noch nicht aktivieren. Okay, mal noch aktivieren, weil dann tut sich der rote Wasserfall lösen. Durch erneut Aktivieren vom gelben Knopf tut sich der gelbe Wasserfall lösen. Der rote bleibt aber, darum den roten nochmal drücken. Und kann entsprechend dort durch, genau. Da kann ich nicht durch, also muss ich zuerst da hinten durch. Die Trainerin dort besiegen. Mit jetzt gleich ganz normal Wasser-Pokémon stoppen, Wasser-Pokémon stoppen, egal. Die Reihenfolge im Kopf halten oder irgend so etwas hat sich geschwafelt, kein Problem für einen Typ wie mich. Krabi, okay. Kommt ein bisschen überraschend. In einer Wasserarena. Er sollte mit seinen Wasserattacken nicht viel anfangen. Bin aber gespannt, was ich mit meinem Blattwerk anfange. Schneebedeck. Härtner. Härtner. Jetzt bin ich gespannt. Wenn er jetzt nochmal Härtner einsetzt, werde ich auswechseln. Er setzt tatsächlich nochmal Härtner ein. Weil auf so ein Geduldsspiel habe ich nachher keinen Bock. Nein, ich mache immer noch gut Schaden. Ja, lass mal. Ich denke, ich muss anfangen, nachher speziell angreifen, aber im Moment ist Blattwerk eventuell sogar speziell. Muss mal schauen nachher. Nein, ich glaube im Fall nicht. Blattwerk muss physisch sein. Ja. Das hat mir jetzt klar gesehen. Ja, eben, physisch. Noch ein Härtner Kollege. So, der Hagler macht den Rest. Vielleicht gleich gut hat ein Schneebedeck Hagel. Sturm oder Hagelalarm, wie heisst's? Schneebedeck Level 17, Kigullig Level 20, Knosp Level 18, perfekt. Noch ein Krebsli, okay. Krebskorps. Ja, noch ein Blattwerk. Mhm. Es sollte ein bisschen mehr machen als im Krabi vorhin, dank dem man die ganze Zeit Härte gesetzt hat und das wird Krebskorps wahrscheinlich nicht. Oh, der Hagel hat sich aufgelöst, yay! Jetzt sieht man ein bisschen mehr. Der traut sich wenigstens mal anzugreifen, wenn es auch nicht viel nützt. Mhm. Oh, ich bin im Whirlpool gefangen. Okay. Kann ich auswechseln, heisst das. Muss ich aber auch nicht, weil das nächste Blattwerk wird das Ende sein für das Krebskorps. Hopp. Tot. Perfekt. Ah, kein Level-Up leider. Naja. Aber auch mein Schneebedeck hat seine Arbeit hervorragend erledigt. Ich würde sogar so weit gehen und sagen, souverän. Damit wir ein bisschen mehr Pokémon können auch zeigen, würde ich sagen, kommt WhatsApp jetzt mal eins führen. Cool. Also, jetzt muss ich den drauf halten. Der tut sich den drauf halten. Kann wieder unten den roten aktivieren. Da. Komme aber da rechts nicht mehr durch. Ja, ich weiss, dafür komme jetzt da links durch und da oben eben auch. So. Kein Problem. Jetzt komme ich da nicht durch, jetzt kann ich da nur links. Jetzt muss ich den gelben aktivieren. Jetzt muss ich den gelben aktivieren. Das muss ich wahrscheinlich den rot ausschalten, weil ich den blauen kann. Und der blaue wird unten etwas freischalten. Mal schauen. Du weißt, wie ich es geschafft habe. Jetzt willst du auch noch gegen mich kämpfen. Ich will, ist noch viel gesagt, aber... Mo, ich möchte echt gerne gegen Rito kämpfen. Wegen der AP und am Ruf erkennt man, dass es das Remoraid muss sein. Ah, tatsächlich. Ich habe es gar nicht gesehen. Mo Elektronetz? Oder? Ja. Einmal Elektronetz. Sehr gut. Und nachher. Was machen wir nachher? Auf Hochtouren auf. Ja, gut. Wird auch langsam Zeit, würde ich sagen. Elektronetz nochmal. So. Schnell meine Lautstärke müssen anpassen. Besser, glaub. Ja, nicht so, hm. Punkt erhalten und tschüss. Komm ja abs. Okay. Komm ja abs. Nochmal ein Elektronetz. Und ich kann nochmal Absorber einsetzen, um meine KP ein bisschen aufzuhören, aber ich habe ja volle KP. Und ich habe nicht mehr volle KP, aber ich brauche es auch nicht, weil, soll ich sagen, ja, Elektronetz zieht viel mehr ab, darum, naja. Guter Job, WhatsApp, auch du. Die Pokémon machen alles einen guten Job heute, perfekt. So. Und auch WhatsApp haben wir schon zu Genüge gesehen heute, darum wechseln wir mit Kikugi. Die Chance, dass Toxel einen Einsatz wird erhalten, ist ziemlich gering. Okay, das Gelbe habe ich jetzt deaktiviert. Und eigentlich sollten wir schon ins Ziel können. Wäre da nicht der blaue Schalter. So, aber jetzt sollte auch kein Problem mehr sein. Ich glaube, die Challenge des Rätsels hat sich stark vereinfacht. Das habe ich nicht so einfach in Erinnerung. Naja. Wir haben es aber locker, flockig geschafft. Und wir laufen ein in die Arena. Richtig episch. Psst. Schnauze, hab ich gesagt! Gegen Kate. Willkommen, Arena Challenger. So sieht man sich wieder. Tut mir leid, dass du mich vorhin extra suchen musstest. Meine Mission hast du ja ruckzuck bestanden, wie ich sehe. Sie ist nicht gerade leicht, also musst du ein ziemlich helles Köpfchen sein. Ich bin ja blond, von dem her. Aber du wirst auch schlau genug sein, die Flut meiner Angriffe anzukommen. Wenn du wüsstest, was ich gegen dich in petto habe, würdest du um deine Schnauze nicht so laut aufreißen. Kate setzt Golini ein. Und die epische Musik. Dum, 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 bam, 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 bam. Zauberblatt, Kikugi. Da, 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 da. Sehr gut. Kikugi, noch einisch. Geil. Und jetzt setzt das Pikuda ein. Kikugi, den machst du grad noch. Jetzt zwar macht er, glaube ich, nicht. Kikugi, ein Angriff und dann gehst du raus, gell? Wie gesagt, ein Angriff und es geht raus. Sie hat ausgeglichen. Gymsticks. Ich habe Angst, dass die anderen drauf gehen nennen. Gymstix, griff an. Mit. Gute Frage. Den Rasierplatz hättest du eigentlich? Was soll ein Düna? Ich mache einen Düna. Düna Flora! Wieso jetzt schon Düna? Weil ich glaube nicht, dass ich alle meine Düna-Angriffe muss aufbrauchen fürs Düna Vulcano, das nachher kommt. Darum kann eine ganz gute Runde früher. Ja, Mann! Drei Runden habe ich ja Zeit und ich glaube, ich brauche nur zwei Angriffe für das Pokémon, das kommt. Und das wird sowas von vernichtend. Oh yeah. Oh, Elektroball, du bist echt schnell, darum ist das gut. Elektroball, aber Elektronetz ist aber noch gut. Für Absorb. Nein. Mal für Absorber. 20 kommt. Wenn es der Megasauger hat, dann reden wir weiter. Kamalm. Ein Pokémon habe ich noch. Das Beste kommt zum Schluss. Ich frage mich, was das für ein R-Sticker ist, was sie da dreht. Also ein Sticker, ein Pin. Dynaflora. Jetzt bin ich gespannt. Verwandle wir das Stadion in Meer. Dynamax sicherlich. Come on! Das war ein unepischer Wurf. Bekannt aus Buch und Fernsehen. Mega Kamalm beziehungsweise Giga Kamalm. Düner Dunkel. Das ist ein Dünnerbiss. Kein Problem. Gefährlicher wird's jetzt. Dynaflora. Bam. Genau so habe ich das geplant. 22 für mein Jim Sticks. Es ist zum Haare raufen. Obwohl ich das stärkste Pokémon drinnen hier sein sollte, hast du mich am Ende weggespült. Worum hätte ich jetzt noch gerülpst? Ah, das darf doch nicht. Na schön, ich erkenne deinen Sieg an. Du und dein Team. Ich habe die Energie, die man braucht, um in der Arena Challenge zu behaupten. Ihr habt den Kampfgeist, der notwendig ist, um den Champion herauszufordern. Danke. Diesen Orden habt ihr redlich verdient. Merci, merci vielmal. Ba ba bam ba bam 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 ba bam. Eins Opfer zu geben, keine Kugel schade. Wieso, das wäre eine nichts gegen eine Feuerleiter. So stark wie ihr seid, lass mich Hand los. Ich würde sich gern leicht gegen euch, gegen ihn zu kämpfen. Herzlichen Glückwunsch zu dem Sieg. Gegen unsere Anfassung, bitte schön, was bist? Whirlpool? The fuck? Nein! Danach mit dem von der Kids-Uniform bekommst du noch als Geschenk obendrauf Wasseruniform erhalten. Nun hast du ihn also, den Wasserorden. Ich bin gespannt, wie weit du und deine Pokémon es noch schaffen werdet. Ich auch, allerdings ist beim nächsten Mal. Dann Leiter Challenge haben wir das souverän erledigt. Beim nächsten Mal bis zum Feuer kommen wir auch noch nicht. Aber wir werden, naja, ein bisschen weiterlaufen. Ich glaube, es geht in die Galar-Höhle 2. Mal schauen. Bis dahin, bleibt gesund und ciao!